Hallo und willkommen zu diesem Eröffnungsspiel in der Liga zwischen der Spielvereinigung Unterhaching und Hansa Rostock. Und unser ständiger Co-Kommentator Jörg Dahlmann sitzt auch in diesem Spiel wieder neben mir. Ich glaube, das wird ein gutes Spiel hier und heute, Wolf-Dieter. Keine Seite wird der anderen davonlaufen, denn dafür sind sich die beiden Teams zu ähnlich. Meier. Gute Ballkontrolle. Gute Ballkontrolle. Gut gemacht vom Keeper. Guter Kopfball nach vorne. Oberleitner. Dafür gibt es Freistoß, eine rüde Grätsche. Baumgart. Grasso. Was für eine gemeine Grätsche. Oswald. Lange. Fuchs. Seifert. Und jetzt entscheidet der Schiedsrichter doch noch auf Freistoß. Die Mauer stellt sich auf. Das ist Ballkontrolle. Baumgart. Da haben sie gut agiert, um den gegnerischen Angriff zunichte zu machen. Breitkreuz. Guter Pass. Da hat er die Lücke gesehen. Aus der Gefahrenzone heraus. Und der Kopfball landet in den Händen des Torwarts. Ein weiter Abschlag. Seifert. Lässt sich den Ball abnehmen. Fuchs. Seifert. Stremel. Bugera. Ein ruppiger Angriff. Gute Länge in diesem Pass. Schwache Verteidigung. Damit wird der Ball geklärt. Majak. Fuchs. Fuchs. Mit diesem Fallrückzieher hat er nicht nur den Torwart überrascht. Ein klasse Treffer. Dieser Torwart steht ganz schön unter Druck. Das sollten wir uns noch mal ansehen. Und hier steht es nun 1:0. Haut den Ball einfach weg. Das Tor muss er einfach machen. Den hat er. Er klärt den Ball. Fuchs, gute Aktion. Der Torwart kann den Ball festhalten. In die gegnerische Hälfte mit dem Ball. Lange. Lange. Ein fantastisches Tor. Solche Fallrückzieher, das lieben die Fans. Nicht schlecht. Weißt du was? Das sehe ich ganz genauso, Jörg. Und eine weitere Gelegenheit für Sie, sich das noch mal anzuschauen. 2:0 nun hier. Was für eine Grätsche, aber der Schiedsrichter entscheidet: kein Foul. Emara. Baumgart. Gerettet. Das hat er hinten gut gemacht. Die ersten 45 Minuten sind vorbei. Die Mannschaften gehen mit einem 2:0 in die Kabinen. Und was denkst du, Jörg? Der Spielstand verwundert hier nicht wirklich, wenn man einmal sieht, wie oft die beiden Mannschaften jeweils in Ballbesitz waren. Weitere, hoffentlich spannende 45 Minuten stehen uns hier noch bevor. Hat den Ball nicht geholt. Und da ist das Tor! Ein klasse Fallrückzieher sorgt bei den Fans immer für Begeisterung. Gut gemacht. Diese Aktion schauen wir uns gerne noch mal an. Damit steht es nun 3:0. Und die Begegnung wird nun doch etwas einseitig. Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Da zögert der Schiedsrichter nicht lange. Gelb für diese Grätsche. Er ist zwar unverletzt, aber die gelbe Karte ist trotzdem gerechtfertigt. Starker Kopfball. Grasso. Einwurf, signalisiert der Unparteiische. Frühbeis. Kann den Ball nicht kontrollieren. Emara. Der Ball ist wieder im Spiel. Kein Fehler jetzt. Er hält den Ball fest. Souverän gemacht vom Mann im Tor. Ganz klar. Clever gemacht. Ballannahme mit der Brust. Baumgart. Was für ein Tor! Der Ball kam genau in der richtigen Höhe und dann hat er den Volley perfekt gespielt. Tolle Aktion. Sicher. Der Spielstand jetzt 4:0. Das sah schmerzhaft aus, aber kein Foul gepfiffen. Da hat er den Ball nicht bekommen bei dieser Grätsche. Schön, wie er da so. Da hat der Torwart den Ball nicht unter Kontrolle bekommen und mit dem Tor dafür bezahlen müssen. Toll, wie er das gemacht hat. Er hat den Hattrick verdient. Genau. Ich kenne einige Trainer, die gerne so einen Torjäger hätten. Beide Trainer wollen offenbar frischen Wind ins Spiel bringen. Sie wechseln gleich mehrfach aus. Fünf Tore, kein Gegentreffer. Das ist fast schon unheimlich. Da, toll, wie er hier den Ball rechts von ihm mit einem Hechtsprung unter Kontrolle bringt. Sein erster Versuch, ein Tor zu schießen. Breitkreuz. Breitkreuz. Da braucht man Gefühl. Der Torwart wird sich lange an diesen Fallrückzieher erinnern. Er freut sich, dass er eingewechselt wurde. Und das zeigt er auch. Ja, das stimmt, Jörg. Da hatte der Trainer das richtige Händchen und hat die richtige Auswechslung vorgenommen. Also heute möchte ich nicht in der Haut der Verteidiger stecken. Das ist ja unglaublich, was die Mannschaft heute für Tore schießt. Wow, geht's hier hart zur Sache. Gute Reaktion vom Torwart. Seifert. Er rettet mit den Fingerspitzen, aber der Ball ist noch im Spiel. Ja, prima Ballkontrolle. Zieht ab, toll gehalten. Da musste er sich ganz lang strecken und verhindert das Tor. Kein guter Tag für den Torhüter. Er hat jede Menge zu tun. Da hast du recht, Jörg. Und dafür gibt der Schiedsrichter Freistoß. Breitkreuz. Breitkreuz. Und da versucht er es ganz alleine. Emara. 4 Minuten müssen nachgespielt werden, wird hier signalisiert. Freistoß, sagt der Schiedsrichter, denn das war eindeutig ein Angriff auf den Gegner. Der Ball war da weit und breit nicht zu sehen. Also für mich sah das nach einer Karte aus, Wolf-Dieter. Immer noch am Ball. Arvidsson, der ist drin. Da verwerten sie diese Chance doch tatsächlich noch in der Nachspielzeit. Ja, das war eine sinnvolle Einwechslung. Ja, genau ins Schwarze getroffen, Jörg. Vielleicht wird er beim nächsten Spiel von Anfang an dabei sein. Und da ist der Schlusspfiff des Unparteiischen. Ein guter Start in die Saison. Das erste Spiel ist erstmal gewonnen. Ihre solide Verteidigung hat dieses Spiel hier letztendlich gewonnen. Hallo und willkommen zum heutigen Live-Spiel. Und neben mir sitzt heute zu meiner Unterstützung Jörg Dahlmann. Es ist schon toll, in einem so gut gefüllten Stadion zu sein, Poschi. Die Unterstützung der Fans im Hintergrund sollte heute nicht zu überhören sein. Emara. Schöne Attacke im Mittelfeld. Zallmann. Baumgart. Baumgart. Was für ein Tor! Dieser Fallrückzieher, der kann sich sehen lassen, oder? Da lassen sie nichts anbrennen. Weißt du was? Das sehe ich ganz genauso, Jörg. Ein tolles Freistoßtor. Das sollten wir uns noch mal ansehen. Sie haben jetzt die Führung. Eine gefährliche Grätsche und der Schiedsrichter entscheidet auf Foul. Oswald. Fuchs. Lange. Lange. Freistoß und vielleicht sogar gelb. Gelbe Karte, das hat dem Schiedsrichter gar nicht gefallen. Noch so ein Foul kann er sich nicht erlauben und es ist noch einiges an Zeit zu spielen. Er rettet mit den Fingerspitzen, aber der Ball ist noch im Spiel. Und für diese Grätsche gibt es Freistoß. Scibior. Kreuz. Noch drangekommen. Toll gemacht. Geklärt. Ballannahme mit der Brust. Wir warten auf die Flanke. Gut geklärt. Den Ball haben sie einfach wieder in die eigenen Reihen bekommen. Lässt sich den Ball abnehmen. Baumgart. Breitkreuz. Breitkreuz. Gute Position für einen Einwurf. Er rettet mit einem Kopfball. Ein toller Sprung in die rechte Ecke, mit dem sich der Keeper hier den Ball holt. Da kann er mit sich zufrieden sein. Da hat er dem Gegner ganz schön zugesetzt. Da entscheidet der Schiedsrichter auf Freistoß. Oswald. Kullmann. Der Unparteiische entscheidet auf Foul nach dieser Grätsche. Oswald. Scherz. Vogt. Meier. Gutes Auge bei diesem Angriff. Donkov. Mann gegen Mann. Abgeprallt vom Torwart. Wäre der Keeper in der Lage gewesen, diesen Ball festzuhalten, dann hätte dieses Tor verhindert werden können. Haben sie sie eiskalt erwischt. Oh, da haben sie sie wirklich auf dem falschen Fuß erwischt. Unentschieden. Kreuz. Foul, sagt der Schiedsrichter, dafür gibt's Freistoß. Jetzt kann die Verteidigung sich neu ordnen. Raus mit dem Ball aus dem Strafraum. Lange. Fuchs. Fuchs. Jetzt folgt der Einwurf. Hauptmann. Yasser. Und da ist die erste Hälfte zu Ende. Beide Teams haben bisher je einmal getroffen. Und was denkst du, Jörg? Bislang verläuft das Spiel eher ruhig. Kaum Torchancen. Was wird uns diese zweite Hälfte noch alles bringen? Zallmann. Emara. Baumgart. Und überraschenderweise lässt der Unparteiische weiterspielen, obwohl da ein Spieler verletzt wurde. Mit der Brust angenommen. Lange. Fuchs. Fuchs. Kreuz. Schön angenommen mit der Brust. Und da zögert der Schiedsrichter nicht lange. Freistoß. Oh, Glück gehabt, dass das keine rote Karte war. Mit Sicherheit die richtige Entscheidung des Trainers, der hier den verletzten Mann auswechselt. Ahanfouf. Fuchs. Meier. Er hält den Ball nicht fest. Scherz. Rösele. Der Kopf, schön gemacht vom Torwart. Und mit solchen Kopfbällen bringt man den nicht in Verlegenheit. Breitkreuz. Lange. Ganzauge. Und damit übernehmen sie im Mittelfeld wieder den Ballbesitz. Sie halten sich hier nicht zurück. Ein Spiel mit Körpereinsatz. Meier. Er war zu weit weg bei diesem Angriff. Kann er den Ball flanken? Gefahr gebannt. Gehalten! Klasse Parade! Der Torhüter unter Druck, aber bis jetzt hält er ihm stand. Gute Ballkontrolle. Fuchs. Cichon. Und Freistoß. Ziemlich gefährliche Freistoßposition. Mit dem Kopfball gerettet. Clever gemacht. Ballannahme mit der Brust. Bulajic. Scherz. Rösele. Lässt er den Torwart stehen? Jetzt muss die Flanke kommen. Vom Pfosten zurück ins Feld. Er faustet den Ball und kann die Situation klären. Das war nicht einfach für den Torhüter. Genau. Raus aus der Gefahrenzone. Breitkreuz. So kann er sich den Ball natürlich nicht holen. Kreuz. Scibior. Rösele. Kreuz. Jetzt nur noch der Torwart. Klare Entscheidung vom Unparteiischen. Strafstoß nach dieser Grätsche. Den wollen sie nicht verschießen. Ja, das könnte ein ganz wichtiger Treffer sein. Und nur 2 Minuten müssen hier nachgespielt werden. Fuchs. Haben ihn nicht aufgehalten. Er hat ihn verwandelt. Der Ball donnerte oben rechts ans Lattenkreuz und von da ins Tor. Ein toller Treffer. Ja, das wissen sie. Und da ist das Spiel vorbei. Unentschieden. Sie haben ja noch einige Spiele vor sich, in denen sie mehr zeigen müssen als bei diesem Unentschieden heute. In dieser Saison ist noch ein langer Weg zu gehen, aber beide Trainer wollen hier natürlich einen Sieg sehen. Deshalb freuen wir uns nun auch auf das Spiel in dieser Liga zwischen Hansa Rostock und dem SV Werder Bremen. Und neben mir sitzt mein ungeduldig auf den Anstoß wartender Co-Kommentator Jörg Dahlmann. Was für ein schöner Nachmittag, Koschi. Ich bin mir sicher, auch den Spielern wird das gefallen. Gute Länge in diesem Pass. Kovacic. Der Ball im Aus. Gute Position für einen Einwurf. Mit Übersicht köpft er aus dem Strafraum. Majak. Viele Spieler nun in der Verteidigung. Breitkreuz. Ja, da ist das Tor. Mit ungemeiner Wucht geht der Ball am Torwart vorbei in die obere Ecke vom Netz. Wunderbar. Da haben sie sie eiskalt erwischt. Ich glaube, das siehst du genau richtig, Jörg. Da haben sie sich überraschen lassen. 1:0 ist das Ergebnis. Was für ein Zusammenprall. Da sagt der Schiedsrichter: Freistoß. Die Mauer stellt sich auf. Schöner Kopfstoß, aber nicht gut genug für den Torwart. Na, den musste er halten. Der Torwart tut alles, um die Führung zu behalten. Kovacic. Wicky. Emara. Kovacic. Unglaublich! Diese akrobatische Einlage lässt dem Torwart keine Chance. In der einen Minute noch verteidigen, in der nächsten punkten. Ich stimme zu, Jörg. Und da verlieren sie absolut keine Zeit. Und damit gehen sie noch weiter in Führung. Eilt. Breitkreuz. Maximow. Wicky. Herzog. Bogdanovic. Baumann. Ballannahme mit der Brust. Breitkreuz. Wicky. Und nach dieser Aktion entscheidet der Schiedsrichter auf Freistoß. Der Torwart versichert sich noch einmal, dass die Mauer dort steht, wo er sie haben will. Er hat wohl hoffentlich nicht erwartet, aus dieser Entfernung zu treffen, oder? Ja, manchmal gehen sie rein, manchmal nicht. Dieser ging eben nicht rein. Sie liegen zwar in Führung, aber deshalb darf man das Spiel nicht so schleifen lassen. Der Schiri muss in die andere Richtung geschaut haben. Baumann. Emara. Großartig, dieser Fallrückzieher. Sein Gegenspieler hat ihm einfach zu viel Platz gelassen. Ein sehenswertes Tor. Der Torwart spielt nicht besonders gut, Koschi. Er bekommt mehr in den Kasten, als dass er pariert. Stimmt, Jörg. Und wenn seine Leistung nicht besser wird, dann wird man ihn wohl auswechseln. Eine Drei-Tore-Führung nun. Kein Foul bei dieser harten und kompromisslosen Grätsche. Breitkreuz. Oh, wunderbare Kontrolle des Balls. Freistoß und vielleicht sogar gelb. Der Schiedsrichter lässt keine Zweifel offen. Gelbe Karte. Es war ein übler Angriff, der eine Verwarnung verdient. Und er kann froh sein, dass der andere nicht verletzt ist. Baumann. Yasser. Der Pass kann sich sehen lassen. Beim zweiten Mal hat er den Ball. Der Torhüter nicht gerade in überragender Form. Er hat schon mehr Tore zugelassen als verhindert. Ich glaube, da kann ich dir voll zustimmen, Jörg. Da stoßen sie hart zusammen. Baumann. Freistoß zeigt der Schiedsrichter an nach dieser Rempelei. Majak. Und zum Ende der ersten 45 Minuten steht es 3:0. Jörg, was sagst du zu diesem Spiel? Hier sieht man mal wieder ganz deutlich, wie wichtig es ist, dass man immer wieder gute Chancen sucht und sie dann auch nutzt. Und er holt sich den Ball wieder zurück. Jeremies. Trares. Fuchs. Fuchs. Jetzt muss die Flanke kommen. Mit diesem Fallrückzieher hat er nicht nur den Torwart überrascht. Ein klasse Treffer. Prima gespielt. Ja. Und eine weitere Gelegenheit für Sie, sich das nochmal anzuschauen. Sie bauen ihre Führung aus. Ausgezeichneter Zweikampf im Mittelfeld. Das gibt wohl Gelb, denke ich mal. Da zögert der Schiedsrichter nicht lange. Gelb für diese Grätsche. Zwar keine Verletzung, aber eine gute Entscheidung vom Schiri, hier die Verwarnung auszusprechen. Breitkreuz. Kovacic. Und schießt den Ball weg. Gansauge. Trares. Kovacic. Bogdanovic. Und da ist der Ball weg. Gut gepasst. Da hätte der Schiedsrichter auch problemlos die gelbe Karte zeigen können. Oh, böses Foul, da ist er noch mal glimpflich davongekommen. Platziert in die untere Ecke geschossen. Ein wunderbarer Treffer. Das war gut gespielt. Das Tor schauen wir uns noch mal an. Das Tor ist sicher gut für die Moral, aber ich bezweifle, dass es die Wende hier im Spiel ist. Gansauge. Einwurf signalisiert der Unparteiische. Was für ein langer Einwurf. Er verliert den Ball. Nicht schlecht, dieser Pass. Foul entscheidet der Schiedsrichter, eine fiese Grätsche. Der Trainer wechselt hier gleichzeitig auf einigen Positionen. Bogdanovic. Wow, geht's hier hart zur Sache. Wicky. Emara. Schlecht getimte Grätsche. Macht einen sicheren Eindruck. Ein Hechter nach rechts und er hat den Ball. Ein erster Versuch. Der Torwart gibt hier wirklich sein Bestes. Das ist ein schöner Pass. 1 gegen 1. Und er schafft es doch, den Ball unter Kontrolle zu bringen. Da hat der Torhüter den Angreifer gut dominiert. Maximov. Lange. Kann den Ball nicht kontrollieren. Clever gemacht. Ballannahme mit der Brust. Holicek. Der Schiedsrichter guckt zur Uhr. Hier ist wohl schon alles gelaufen. Ein klares Ergebnis. Ja, ein guter Volley. Eilt. 2 Minuten Nachspielzeit werden angezeigt. Der Ball ist wieder in den eigenen Reihen und das bereits im Mittelfeld. Da ist der Schlusspfiff. 4:1 das Endresultat. Tolle Leistung, aber es wird nicht unbedingt einfacher in den nächsten Begegnungen. right, y'all. Die Saison ist noch recht jung, aber wie wir wissen, ist ein Sieg immer wichtig. Und darum geht es natürlich auch in unserem Live-Spiel zwischen dem VfB Stuttgart und Hansa Rostock. Und Jörg Dahlmann wird mir heute mal wieder mit Rat und Tat zur Seite stehen. Es ist schon toll, in einem so gut gefüllten Stadion zu sein, Poschi. Die Unterstützung der Fans im Hintergrund sollte heute nicht zu überhören sein. Stojkowski. Breitkreuz. Yasser. Lange. Balakov. Kein Foul bei dieser harten und kompromisslosen Grätsche. So muss man im Mittelfeld rangehen. Den Ball einfach abgenommen. Guter, harter Angriff. Kuka. Meier. Kann den Ball nicht kontrollieren. Schiedsrichter gibt Einwurf. Thiam. Foul, entscheidet der Schiedsrichter, eine fiese Grätsche. Ganea gibt den Ballbesitz ab. Owen. Der Unparteiische entscheidet auf Foul nach dieser Grätsche. Eine tolle Chance hier, Wolf-Dieter. Weit vorbei am Tor und dann auch noch viel zu hoch. Ein harter Schuss, aber leider nicht in die richtige Richtung. Gerber. Emara. Klasse Fußball, guter Angriff. Djordjevic. Fuchs. Da hat er dem Gegner ganz schön zugesetzt. Yasser. Kuka. Yasser. Fuchs. Kann er den Ball flanken? Da, aus der Gefahrenzone heraus. Da steht der Torwart goldrichtig. Der Torwart hat den Ball unter Kontrolle. Schön gespielt. Jetzt nur noch der Torwart. Unhaltbar. Platziert in die obere Torecke. Ein sehenswerter Treffer. Das war ein fantastischer langer Ball, Wolf-Dieter. Perfekt gespielt. Jetzt haben sie die Nase vorne. Meier. Damit den Angriff vereitelt. Zallmann. Meier. Kann er sich den Ball zurückholen? An die Brust und dann gleich weitergespielt. Da taucht er nach links ab und hat den Ball. Erstklassig gehalten. Ein weiter Abschlag. Und direkt in die Arme des Torwarts. Da stand keiner bereit für diese Flanke. Ein erstklassiger Angriff. Ah, klasse gehalten vom Torwart. Und zum ersten Mal muss hier der Torwart aktiv werden. Ich glaube, das siehst du genau richtig, Jörg. Schöner Kopfball. Emara. Owen. Fantastische Parade, wunderbar gemacht. Gehalten wie aus dem Lehrbuch. Der Ball fliegt in die andere Hälfte des Platzes. Und die Spieler verlassen nach der ersten Hälfte den Platz. Es bleibt beim 1:0. Jörg, was sagst du zu diesem Spiel? Im Moment ist das Ergebnis noch eng, aber ich glaube nicht, dass das in der zweiten Halbzeit auch noch der Fall sein wird. Und es geht wieder weiter mit der zweiten Hälfte. Djordjevic. Fuchs. Owen. Verliert den Ball. Gerber. Lange. Foul, sagt der Schiedsrichter, dafür gibt's Freistoß. Boah, schön gehalten. Dieser Freistoß war schon ziemlich gut, aber der Torwart war noch besser. Boah, dass er den noch halten konnte. Ja, das stimmt, Jörg. Ein Pass nach vorne. Emara. Owen. Gestoppt vom Torwart. Er muss heute wirklich alles geben da unten. Dem Torwart sei Dank. Und Freistoß. Jeremies. Breitkreuz. Breitkreuz. Es gibt Einwurf. Djordjevic. Balakov. Balakov. Geklärt. Und mit dem Kopf nach vorne gespielt. Und nach dieser Aktion entscheidet der Schiedsrichter auf Freistoß. Emara. Breitkreuz. Schön gemacht hier im Mittelfeld. Stojkowski. Bordon. Djordjevic. Ballannahme mit der Brust. In diesem Spiel geht es ganz schön zur Sache, Poschi. Perfekt getimter Kopfball. An die Brust und dann weiter. Der Ball, dafür gibt es Freistoß. Yasser. Jeremies. Stojkowski. Den Ball gut getroffen bei diesem Kopfball. Und den Ball an den Gegner verloren. Gerber. Der Assistent signalisiert Einwurf. Der Trainer wechselt hier gleichzeitig auf einigen Positionen. Stojkowski. Djordjevic. Lange. Meißner. Zallmann. Bordon. Weg ist der Ball. Und damit übernehmen sie im Mittelfeld wieder den Ballbesitz. Owen. Und da wäre der Keeper in der Lage gewesen, diesen Ball festzuhalten, dann hätte dieses Tor verhindert werden können. Das wurde auch Zeit, Poschi. Er hatte schon einige Chancen in diesem Spiel. Richtig. Ja, vor dem Tor ist er nicht von sich selbst überzeugt. Und sie machen hier gegen Ende des Spiels mit dem Gegner, was sie wollen. Ausgezeichneter Zweikampf im Mittelfeld. Und da ist der Schlusspfiff. Der Trainer springt von der Bank und beglückwünscht seine Spieler. Sie haben das Lob verdient. Da haben sie ihre Gegner nie wirklich ins Spiel kommen lassen. Die Verteidigung hat souverän agiert. Die Saison ist noch recht jung, aber wie wir wissen, ist ein Sieg immer wichtig. Und darum geht es natürlich auch in unserem Live-Spiel zwischen Hansa Rostock und dem VfL Wolfsburg. Und neben mir sitzt mein ungeduldig auf den Anstoß wartender Co-Kommentator Jörg Dahlmann. Es ist nicht vorherzusagen, an wen dieses Spiel gehen wird, Poschi. Die Teams liegen doch recht nah beieinander in der Tabelle. Anstoß. Das Spiel beginnt. Lange. Gerrard. Nimmt dem Gegner mit einer gefährlichen Grätsche den Ball ab. Akpobori. Yasser. Lange. Owen. O'Neal. Den Vorteil konnten sie nicht nutzen und aus diesem Grund heißt es jetzt doch noch Freistoß. Der Torwart überlegt, wo der Ball wohl hingehen wird. Er war zu weit weg bei diesem Angriff. Da können sich seine Mitspieler bedanken. Der Torwart war noch am Ball. Sie gehen direkt zur Sache, Poschi. Das verspricht, eine heiß umkämpfte Begegnung zu werden. Ja, klar. Und abgeprallt vom Torwart. Was für ein Tor! Dieser Fallrückzieher, der kann sich sehen lassen, oder? Ausgezeichnete Ecke. Ja! Schönes Tor nach dieser Ecke. Und hier steht es nun 1:0. Souveräner Pass. Freistoß, sagt der Schiedsrichter. Ja, da zeigt der Schiedsrichter Gelb nach dieser Grätsche. Er kann von Glück sagen, dass er ihn nicht verletzt hat. Trotzdem Verwarnung. Spielt einen Volley. Owen. Fuchs. Er verliert den Ball. Thompson. Fuchs. Hengen. Der Ball ist über der Linie. Es gibt Einwurf. Dafür gibt es Freistoß, eine rüde Grätsche. Lange. Da hat er sich den Ball wieder geholt. Prima Aktion. Juskowiak. Er gibt Elfmeter und auch Gelb wäre möglich. Da zögert der Schiedsrichter nicht lange. Gelb für diese Grätsche. Damit haben sie bislang zwei Verwarnungen. Gut platziert dieser Elfmeter oben in den Winkel. Nicht einfach, da so schnell zu reagieren. Da braucht man nur den Torhüter zu fragen. Alles ausgeglichen. 1:1 steht es hier. Ausgezeichneter Zweikampf im Mittelfeld. Kühbauer. Thompson. Yasser. Prima Pass. Owen. Das hat er hinten gut gemacht. Munteanu. Akpovorie. Lässt sich den Ball abnehmen. Owen. Gerrard. Schön, wie er sich da den Ball zurückerkämpft. Der Ball wird geköpft. Bringt den Gegner um den Ballbesitz. Schöner Einsatz, mit dem sie sich da im Mittelfeld den Ball zurückholen. Yasser. Akonnor. Böses Foul und obwohl der Spieler verletzt ist, gibt es nur Freistoß. Und da kommt er einfach so davon, ohne Karte. Gut gemacht. Ein schöner Kopfball. Und da ist die erste Hälfte zu Ende. Beide Teams haben bisher je einmal getroffen. Jörg, wir warten auf deinen Kommentar zur ersten Hälfte. Wie es wohl dem verletzten Spieler inzwischen geht? Nowak. Juskowiak. Da entscheidet der Schiedsrichter auf Freistoß. Wagner. Nowak. Toller Volleyschuss. Das wollen die Zuschauer sehen. Raus aus dem Gefahrenbereich. Wagner. Sie halten sich hier nicht zurück. Ein Spiel mit Körpereinsatz. Fuchs. Er muss einfach nur flanken. Wer wird den Einwurf ausführen? Der Schiedsrichter schenkt diesem kleinen Zusammenstoß. Da war der Torwart noch mit den Fingerspitzen dran. Großartig dieser Fallrückzieher. Sein Gegenspieler hat ihm einfach zu viel Platz gelassen. Ein sehenswertes Tor. Mann, oh Mann, das war ein toller Eckstoß, Koschi. Weißt du was? Das sehe ich ganz genauso, Jörg. Das scheinen sie im Training einige Male einstudiert zu haben. Und damit gehen sie mit 2:1 in Führung. Juskowiak. Der Ball knapp am Pfosten vorbei und die Verteidigung kann aufatmen. Da war Power dahinter, aber es fehlte an Präzision. Das war knapp und fast wäre das Spiel hier wieder offen gewesen. Ganz Auge. Jeremies. Haut den Ball einfach weg. Im Aus zum Einwurf. Ein gnadenloser Zweikampf. Situation geklärt, aber der Ball ist noch im Spiel. Er rettet mit Torwartfehler. Er hätte den Ball unter Kontrolle bringen müssen. Dann wäre dieser Treffer nicht passiert. Er muss hier einiges mehr leisten als sein Gegenüber. Korrekt. Und das Tor in der Wiederholung. Und damit haben wir jetzt eine Zwei-Tore-Führung. Und das sieht doch ganz gut aus. Sie agieren hier absolut selbstbewusst und ihrem Tabellenplatz entsprechend. O'Neill. Greiner. Juskowiak. Schlechte Ballbehandlung. Das ist Ballkontrolle. Schöner Angriff hier. Yasser. Fuchs. Er schießt aus und er hat ihn gehalten. Er verhindert diesen Treffer. Der Torhüter hat es wirklich schwer heute. Hengen. Clever gemacht. Ballannahme mit der Brust. Gut nachgegangen. Jetzt hat er den Ball. Der Torwart bemüht sich redlich, seine Enttäuschung zu verbergen. Ganz Auge. Der Trainer wechselt hier gleichzeitig auf einigen Positionen. Trifft den Volley. Hengen. Greiner. Kein Foul bei dieser harten und kompromisslosen Grätsche. Benken. Wagner. Ein Pass nach vorne. Freistoß also. Eine gelbe Karte hatte er ja bereits und deshalb zeigt ihm der Schiedsrichter jetzt Gelb-Rot und er muss vom Platz. Das war ein übler Angriff, der eine Verwarnung verdient. Der kann Ein harter Schuss aufs Tor, aber der Torwart steht goldrichtig und hat den Ball. Ja, was für eine Leistung vom Torwart. Gehalten. Und das Spiel ist aus. Der Sieg verdient und die Fans verlassen zufrieden das Stadion. Sie haben ein klasse Spiel gesehen. Sie hatten die besseren Verteidiger und das war letztendlich ausschlaggebend für die Begegnung.